don't wonder if nobody's here. Okay, also ihr lieben Leute, danke, dass ihr hier reinguckt und hierher kommt. Entweder heute Abend bei dem Livestream oder später die ganze Sache als Video anguckt, wenn wir die Aufzeichnung dann haben auf dem Kanal. Und ich sehe jetzt auch, ein paar Leute sind da. Und natürlich Victoria ist da. Ich habe das ja angekündigt. Und werde auch gar nicht mehr so viel groß vorher erzählen, sondern Victoria gleich das Wort überlassen. Wir haben das so geplant, wie wir sonst die Livestreams auch planen, dass wir 45 Minuten ungefähr im Gespräch sind mit den Fragen, die wir vorbereitet haben, mit dem, was ihr vielleicht noch reinbringt an Kommentaren. Und ihr könnt ja schon mal schreiben, irgendwie, wer von euch da ist, dass ich ein paar bekannte Namen sehen kann. Und dann ist hinterher noch so 15, 20 Minuten Zeit. Und ich vermute, einige von euch, oder ich weiß, einige von euch haben das Buch Church of the Wild gelesen von Victoria und sind so ein bisschen im Bilde. Und meine erste Frage aber trotzdem an Victoria, die habe ich vorher mit ihr besprochen, ist, erzähl doch mal ein bisschen, was sind die Kernelemente von Church of the Wild, vor allen Dingen in Abgrenzung zu einer traditionellen Kirche. So Victoria, the first question was... tell a little about what the core elements are of the Church of the Wild and especially how to distinguish it from traditional churches. So it's all yours. Thank you. Also, ich werde das übersetzen immer mal wieder. Also, translate to German. Thank you. So happy to meet you and be aware of the work that you're doing and the following that you have in Germany. And yeah. Ja, vielen Dank. Ich bin so froh, dass ich hier sein kann und dass ich jetzt auch so ein Gefühl, so eine Achtsamkeit dafür kriege, dass ihr diese Arbeit in Deutschland auch macht. So it's Church of the Wild is the name we came up with because it's not just church in the wild. It's not just about doing what we do inside churches and taking it outside. Okay, wir haben es Kirche der Wildnis genannt, Kirche aus der Wildnis, ganz bewusst, weil es eben nicht so eine Sache ist, dass wir das, was wir so indoor machen, innen drin einfach nach draußen tragen. So we see this as a movement that is not just about, it's not just for people on the very edges who enjoy outdoors and like to go backpacking. This is really a movement of reformation, something that has been disconnected from our spiritual traditions. My spiritual tradition is Christianity, but I think from most spiritual traditions, not all. Okay. Ja, so. wir bezeichnen das Ganze als Bewegung und es ist nicht nur eine Sache, dass es für ein paar Leute, die sowieso in der Kirche sind und die gerne rausgehen und outdoor unterwegs sind, sondern eine Bewegung, die viel größer ist und die viel mehr verbindet, wie eine Art Reformation und etwas wiederherstellt, wieder verbindet, was wir in unserer christlichen Tradition und auch in anderen Traditionen aber verloren haben, diese Verbindung zur Wildnis, zur Natur. And our separation from the land, from nature, that we think that we are separate from nature, that nature is a resource or something to enjoy or appreciate or use. That kind of separation obviously has had a detrimental effect on the whole earth, that the earth suffers because of that separation. Yeah. But also... es geht darum, die Separation zu überwinden, die wir auch öfter, dieses Getrenntsein, dieses Gefühl, wir sind getrennt von der Erde, die Erde ist nur eine Ressource, die Natur ist nur eine Ressource, es ist nur etwas, worin wir uns bewegen, wie in einer Turnhalle oder so, sondern wo wir nur die Ressourcen von benutzen und diese Separation zu überwinden. Darum geht es. Okay. But what we haven't, what isn't as obvious to us is the damage that this separation does to our own spirit, to our own souls and to our own spirituality. Und wir wissen nicht so genau, was diese Separation, also dass sie die Erde zerstört, das hat sie eben noch gesagt, das ist klar, aber was uns nicht bewusst ist, dass es unsere eigene Seele, unsere eigene Spiritualität auch zerstört, dieses Getrenntsein von der Natur. So the center, the core of
Church of the Wild, or what we call wild church movement or wild spirituality, is to create and practice spiritual new and adapt ancient spiritual practices to reconnect us with the land as sacred. So das, was wir machen in dem, was wir Kirche der Wildnis nennen, Kirche aus der Wildnis, wilde Spiritualität, das andere habe ich vergessen, das machen wir, um uns wieder zu verbinden, um unsere Spiritualität wieder zu erden, das Wiederentdecken unserer eigenen Elemente und auch dem, was wir aus indigenen Traditionen lernen. Und darum geht es, dass wir uns mit dem Land wieder verbinden. So what we do is gather outside of buildings, of course, out in the wild, and that could be a park, it could be, sometimes it's even a parking lot for some people. So it's not that we have to go deep into the wilderness, but that we go outside of buildings, because buildings sort of say what's holy is inside this building, and therefore what's not holy is outside the building. Okay. Also was wir ganz praktischerweise machen, ist, wir gehen raus. Wir gehen raus aus den Gebäuden und versammeln uns draußen, outdoor. Und das kann manchmal ein Park sein, manchmal ist das auch ein Parkplatz. Manche von den Leuten versammeln sich irgendwo auf dem Parkplatz und Hauptsache es ist draußen. Ja, es muss nicht die ganz unberührte Wildnis ganz weit weg sein, sondern die Hauptsache es ist draußen, weil immer diese Idee ist, in den Gebäuden ist es heilig und da ist das Heilige und wenn wir draußen sind, dann ist es nicht heilig und das wollen wir eben überwinden. Okay. And so what we, I guess the core spiritual practice is connecting with these, with the trees and the land and the birds and the bugs and the snow and the rain and the sun as co-congregants, as preachers, as teachers. Okay, also die Idee ist, dass wir uns verbinden da draußen, wieder verbinden mit dem Land, mit den Bäumen, mit den Vögeln, mit den Käfern, mit dem Schnee, mit dem Regen, mit all dem, was da ist. Und zwar die sehen als die Leute, die sich mit uns versammeln, die mit uns da draußen Versammlung, aber auch als unsere, die uns Pastoren oder Prediger sind, Preacher, oder die auch uns Lehrer sein können. Das ist das Kernelement. And so what we are trying to do, or that's not a good way to say it, what we are there to do is to fall in love again. It's more than taking care or stewardship. It's more than taking care of the land, because even that is still a bit of a one-up. Like we are the one species that knows how to fix everything. But instead, to fall in love again with these particular other beings and places and mountains and trees. And out of that love is how we can step into this very, this time of unraveling in our culture and in our world. Ja, also die Haltung, die wir dabei haben, ist, dass es darum geht, sich wieder zu verlieben, wieder in eine Liebesbeziehung zu gehen mit den anderen Wesen, mit dem, was da ist. Und nicht so sehr, dass wir, wenn wir jetzt sagen würden, also es geht nicht darum, dass wir draußen was machen, ja, sondern dass wir da sind in dieser Haltung. Und dass es auch nicht darum geht, jetzt Hüter zu werden oder Probleme wieder zu fixen und alles wieder in Ordnung zu bringen, weil das wieder so eine Haltung ist, wo wir Menschen im Mittelpunkt stehen. Sondern dass es darum geht, wieder in Liebe uns zu verbinden, in einer Liebesbeziehung zu sein und dann sind wir mit einer anderen Haltung da. And I don't know what unraveling is. Oh, falling apart. Falling apart. Ach so, genau, das ist, das brauchen wir, diese Liebesbeziehung, damit es uns nicht auseinanderreißt, damit wir da nicht auseinanderfallen. Yeah. Okay. I think we all feel that the old way is falling apart and that there's a new way emerging. And so the Church of the Wild is a way of reconnecting our spirituality with the rest of the alive world, where the wisdom, I think, and the reality that if we believe that God is in all things, then God is in all things. And it's not just that God is above and beyond and transcendent, but that
the sacred and the holy is in all things. Okay, what did you say in the beginning? Yeah, sorry. No, it's my fault. I don't know how you do this. That's difficult. Ja, so, also wie auch immer. Es geht darum, dass wir I lost completely what you said. Something about how if God is in all things. Yes, also es geht darum, dass wir diese Spiritualität wieder entdecken, dass es darum geht, wenn Gott in allen Dingen ist, dann ist Gott auch in allem. Und dann können wir Gott auch dort draußen begegnen. Und dass es nicht darum geht, nur so ein paar Praktiken zu machen und irgendwie, sondern es ist eine ganz andere Art von Dasein. So fasse ich das mal zusammen. Okay. So, yeah. Do you want me to move to the second question? No, I can ask because I know from the community they said, and I know from your book that you're a little bit influenced by Richard Rohr, and many people here in the community are too. And they ask, is this the thing of the universal Christ, the extension or the growing? Is that part of your background? And let me just say that in German. Okay. Und die Frage ist, ob das, was Richard lehrt über den kosmischen Christus, den universalen Christus, ob das eben auch Teil dessen ist, was da im Hintergrund spielt, von dem Gott ist in allen Dingen. Short answer, yes. The more, I was a pastor of indoor churches for several years, for about 20 years. And I would sort of skim over in the Christian tradition, I would skim over the reality that every single time, every single one of the prophets and the leaders, including Jesus, were called into the wilderness. And as they were called into the wilderness, there's a reason why. And I would, okay. Yeah. Also, kurz zusammen, die kurze Antwort ist ja. Die kurze Antwort ist ja. Das ist der Hintergrund des universalen Christus. Und Victoria war früher Pastorin in der Indoor Church, ja, und hat sich dann aber auch gewundert, warum Jesus und all die anderen Leute immer wieder in die Wildnis gerufen worden sind. Denn das ist ja auch in unserer Tradition, dass die Leute in die Wildnis gegangen sind. And so I began to ask, why? Why were all of those leaders brought out to the wilderness? It wasn't just the dark night of the soul. Ja, und ich habe mich gefragt, warum sind all diese Leute in die Wildnis gerufen worden, all diese Leiter und Leiterinnen? Und das war nicht einfach nur die lange dunkle Nacht der Seele. And one thing that opened my eyes so that I had a different perspective on all of the stories was learning that the Hebrew word for wilderness that is used over 300 times in the Old Testament, and it's always translated as wilderness, but the first translation of that word from Hebrew into English at least is the organ which speaks. It's that people are drawn into the wilderness to listen to the divine that speaks to us through the wilderness. Okay. Und der hebräische Ursprung von dem Wort Wildnis, und das wird ein paar hundert Mal gebraucht, 300 Mal im Alten, ich glaube auch, oder im gesamten Alten und Neuen Testament. Das, was da als Wildnis steht, wo die Leute hingerufen werden, das heißt, im Originalen würde man das wörtlich übersetzen als der Ursprung, der redet. Der Ursprung, der redet, das Göttliche, das dort zu uns redet. So, die Leute sind in die Wildnis gegangen, um Gott zu hören in der Wildnis. Ja. And also aligned with universal Christ is the understanding that the word logos in Greek in the Gospel of John is understanding who Christ is. In the first century in Rome, that was understood for the first 4 centuries as meaning conversation. And so it's that conversation between all things that is the presence of Christ. Okay, so das Wort Logos, was im Johannesevangelium gebraucht wird, als
sozusagen Hinweis auf den universalen Christus. Christus ist Logos, ist Urprinzip. Das wurde im 1. Jahrhundert in der römischen Welt verstanden als, das Wort wurde übersetzt als Konversation. So Christus ist die Konversation, die stattfindet zwischen allen Wesen. So that's another way of understanding universal Christ. Yeah. Und das ist nochmal eine ganz andere Art, den universalen Christus zu verstehen. That's interesting. That new, or is that in your book already, in the Church of the Wild, or is that a new thought you have? It's in the book. It's the Okay. The chapter on Logos. Okay, also das steht auch in dem Buch Kirche der Wildnis, das wir irgendwann übersetzen müssen, Church of the Wild, und da in dem Kapitel über Logos. Okay, the next question or area of questions is, can you describe a little bit how it feels and what the range of Church of the Wild is? Because I hope it is more than just gathering in the wilderness on Sunday morning 10 o'clock. Ja. Also ich frage Sie, beschreib mal bitte, wie sich das praktisch anfühlt, wie das aussieht, wenn Kirche der Wildnis stattfindet. Und ich hoffe, das ist mehr, als sich Sonntagmorgens um 10 Uhr im Wald zu treffen. So kann ich auch alleine Kirche der Wildnis sein. Can I for myself be Church of the Wild when I with the dog am alone? So I think if it's a lifestyle, if it's a movement, it must be more than just the gatherings. Yes, it is indeed. The gatherings are basically these spiritual practices of reconnecting with nature as sacred, done together. Okay, also es ist mehr, aber diese Versammlungen sind im Prinzip eine spirituelle Praxis, wo wir uns versammeln und die Natur und in die Heiligkeit der Natur eintreten und tauchen. So the core practice is not too different from what you would learn from one of your experiences that you take people out to do. It's basically a opportunity to gather together in a circle if you're gathering as a group, and there's an invitation in it. There's an invitation to take something you're questioning or something that we're talking about out to the more than human others. Okay, also es ist ziemlich ähnlich wie das, was wir auch machen und im Online-Kurs gelernt haben und in den Schwellengängen nennen wir das machen, wenn wir rausgehen mit unseren Fragen in die Natur und uns diesen Fragen dort stellen und beantworten lassen und dann zurückkommen im Kreis, im Circle und davon berichten. Ja, also diese Arbeit im Kreis und das ist das. So the question is, a practical question for myself is, because I worked as former years as an organizational developer, that these groups can't be too big. I mean, you can't be with 100 persons there, all animals would flee. So how you do that? Also die praktische ist, wie sieht es aus? Man kann das ja nicht so groß machen. Wenn man mit 100 Leuten in den Wald geht, dann sind alle Tiere weg. I think that's part of it. One of the problems with churches is they get so big that you become an observer or you become an audience, and then there's the professional leader who has it, I don't know, the dynamic happens. So this kind of keeps them small, and I have to remember that so that I can go back to it. Ja, so sie sagt, ja, das ist sozusagen ein Teil der traditionellen Kirche, dass die so groß werden, weil es dann einen Leiter da vorne gibt, der da redet und alle anderen das funktioniert so nicht, sondern wir müssen das kleiner halten. Because it's about conversation. Conversation is core to this. So there's a conversation between me and the natural world, and the sacred presence is there, and then everybody comes back together in a circle again, and in a council style, like what you do, we share our experiences, so that continues the conversation.
Ja, so das ist so, wir sind eingeladen in die Konversation, die draußen stattfindet mit all den Wesen. Also dieses Logos-Prinzip, da ist eine Konversation. Wir treten ein in diese Konversation, ich mit den Wesen, mit den Bäumen, mit Christus, und dann komme ich zurück in den Kreis und wir erzählen uns gegenseitig davon, und dann ist das eine Art Fortführung der Konversation. And wait a moment, I bring in here a question from Fluid Nature. Ja, also you can read I it. love I that. expected. Ist es das, was in Matthäus 18, Vers 20 gemeint ist, wo 2 oder 3 Mal versammelt sind? Da bin ich mit ihnen, und könnte das auch ich sein und ein paar nichtmenschliche Wesen. Yes, So do you I think when love you... that. Okay, Yes, also, I actually do. I thought of that as well. That it totally broke that open for me. That when two or more are gathered in my name, that I am with them. That it doesn't say two or more humans. It says two or more beings. You know, two or more, and you can feel that. Sometimes you can feel that when you really are able to connect with a particular place or a tree or the river. You can feel the presence of the sacred, and that's exactly what this message, this Matthew means to me. okay. Also dieser Satz, wo 2 oder 3 versammelt sind, heißt nicht, wo 2 oder 3 Menschen versammelt sind, sondern es könnten auch Versammlungen sein oder Treffen mit der mehr als menschlichen Gemeinschaft. Und da kann diese Präsenz passieren, diese Heiligkeit. Und dann ist das genau das, was da steht. Okay, but next question from me. If so, in my opinion, it should be small groups and not too big. So I Yes. could imagine that I go out with a small group on that place, another one goes in that place, and there's a gathering in these small groups coming back in the circles. But is there something else? Is something else where all the groups can speak about their experiences or come that it's not all falling apart? Where is the connection between the groups? And in German, die Frage ist, wenn das alles in kleinen Gruppen passiert, dieses Rausgehen, und ich gehe mit meinen Leuten hier in den Wald und jemand anders geht dort drüben in den Wald, kommen diese Gruppen wieder irgendwie zusammen? Gibt es irgendeine Verbindung, dass nicht alles auseinanderfällt? Are you meaning if there were, so say you had 50 people that gathered, and then everybody went out, and then they came back in small groups, and then you come back together? Is that what you're asking me? Ja. No, Okay. not Or are you when asking different cities? genau, in different cities, or even if Okay. if one of those big churches from about 200, 300 members, and they split into little groups in the different times in the wilderness, and is there any kind of connection behind that they still feel that they are one church, or is it just small pieces of church but no connection? That's interesting. I don't know of any churches that have been able to pull that off. But I think that's really beautiful. There's a whole range of different ways of doing Church of the Wild or Wild Church. Some are much more liturgical, and that's important too. So the liturgies are rewritten. The way that we don't exclude the rest of the world when we we have to rewrite some of our liturgies. Ja, also die Frage, sagt sie, weiß sie noch nicht so genau. Es gibt ein ganz breites Spektrum, wie die Leute das machen. Und manche gehen raus und machen dort auch so eine Art Liturgie. Und das ist auch wichtig, um nicht komplett den Anschluss zu allen anderen Menschen zu verlieren. So there are some churches that are larger that have 100 or more people, and they will still have a small or shorter wandering time. And one of the things that I know a lot of them do is to stay connected and still have everyone's voice matter. Is people will bring back a pine cone or a stick or something that drew them, and they will drew them to them, and they had a bit of a connection with. And then they'll create an altar, an ephemeral or an altar that won't stay, that they bring together. And so that's an image of our interconnection.
Okay, also die Leute gehen dann rum, auch wenn das mal 100 oder 200 Leute sind, gehen die an verschiedene Orte, schwärmen aus sozusagen und kommen dann wieder zusammen und bringen da etwas mit, zum Beispiel einen Stock oder einen Tannenzapfen oder irgendwas, was sie gefunden haben und machen so eine Art temporären Altar damit. Und das ist dann ein Ausdruck und Symbol auch dessen, was sie miteinander verbindet. So, also das ist dann für diese. Okay, so, when next question is when people here are here. We're in Germany. We're say some years behind you in the US. Yeah, with this development. To name it, Church of the Wild, maybe. Yes, I think so. What is your advice to for someone who wants to start a Church of the Wilderness? Also die Frage ist, wie geht's praktisch? Was hat sie da für Ratschläge? Each church is a little bit different. We don't tell people, here's what you do, 1, 2, 3. Although in my book, in the back in the resources, I give an example basically of what I would do. But the core of this is around who you are, who your community is, and who your place is. Okay, also es gibt in dem Buch am Ende ein Kapitel unter Resources, unter, wie heißt es, also unter Mitteln, Hilfsmitteln zur Verfügung gestellt bekommen, wo sie ein bisschen was darüber erzählt, wie sie das machen würde. Und es hängt sehr davon ab, wie bist du als Person gestrickt, wer sind deine Leute, wer ist deine Community und wie ist das Land um dich herum? Bist du in der Stadt oder bist du auf dem Land? Diese Dinge sind da wichtig. And we also have a network. It's called the Wild Church Network. And in fact, just this week we're talking with some Dutch people who are interested in starting an European Church of the Wild network. And then Okay, I can und wir haben, explain what happens in the ja, network once you ja, talk about that. sure. Also es gibt dieses Netzwerk, Wild Church Network, wo die Leute sich vernetzen miteinander, die verschiedenen Wildniskirchen, Kirchen der Wildnis, die überall unterwegs sind. Und es gibt jetzt, sie hat vor kurzem darüber gesprochen, sie ist ja gerade in Irland auf so eine Art Retreat und hat mit Leuten aus Holland gesprochen, die auch interessiert sind an so einem europäischen Church of the Wild Netzwerk. And in the network, we have meetings a couple times a month on Zoom where people share their stories and there are Und in dem, resources available. okay, und in dem Netzwerk, wo am Ende des Buches steht, auch wie man da rein kann, reinkommen kann, sich anmelden kann, in dem Netzwerk gibt es mehrmals im Monat Treffen von den Leiter und Leiterinnen vor allen Dingen, die diese Gruppen halten und die dort ihre Erfahrungen austauschen und sich gegenseitig unterstützen. Um, Let me think what I want to say else about that. But starting them takes a little bit of just trusting yourself that you have felt drawn to integrate your spirituality with the rest of the natural world, and being able to hold that space and draw people together and offer very simple invitations, or maybe you read a poem, Okay? and then trust that people will have experiences. Ja, also es ist, wenn du sowas anfangen willst und das auf dem Herz hast, das zu machen, dann solltest du ein Gespür dafür haben, dass es dich dahin zieht oder du merkst, dass es dich dahin zieht, diese Arbeit zu tun und so eine Sehnsucht danach ist, das zusammenzubringen, die Leute zusammenzubringen mit dieser Konversation, die sie erzählt hat. Und dann ist es eine ganz einfache Einladung, manchmal also eine Einladung rauszugehen und dort draußen dann vielleicht ein Gedicht zu lesen oder etwas anderes zu machen und so startet das. And Okay. we have also just through Seminary of the Wild, we have a 6-week course that we could co-teach with you. Ja, und wir haben jetzt ganz neu diesen Kurs und what's the name of the course? It's a Seminary? well, it's through the Center for Wild Spirituality, and the course is a Wild Church Leadership course. Okay, also es gibt jetzt einen neuen Kurs, einen Online-Kurs in dem Zentrum, das Victoria gegründet hat, über das Zentrum für wilde Spiritualität. Und es gibt da einen Kurs und eine Ausbildung darüber, solche Kirchen der Wildnisgruppen zu leiten.
Can you, because my community, not this evening, but in the online community, there are some hundred people who already stepped into that process, yeah, and learned a little bit about counsel, about nature and spirituality, Okay. and so what can you just give an overview what the how do you say curriculum? What's in Yeah, there in the curriculum. course? Yes. Okay. Yeah. We cover a little bit of theology, a little bit of practices, what are different kinds of practices that, or invitations. What does a wild communion part of the service look like, or what can it look like? Okay, also es geht jetzt um die Ausbildung und welche Elemente darin vorkommen. Und sie sagt, der ein Block ist ganz klar sowas wie Theologie, auch eine Theologie der Wildnis und auch welche verschiedenen Arten von Einladungen für diese Liturgie stattfinden kann. Also das ist ein Block, that is one block. And then we will talk about logistics, like what do you do with different kinds of weather? What do you do with people who are disabled? What do you do with children? Those Dann kinds of geht es, logistics. okay, dann geht es in einem anderen Teil um ganz praktische Dinge, um logistische Fragen. Wie gehst du mit verschiedenen Arten von Wetterbedingungen um? Was passiert, wenn Leute gehandicapt sind und nicht raus? Was ist mit Kindern, wenn die dabei sind? Also diese ganz praktischen logistischen Herausforderungen. And there's one session around leadership. What does it mean to lead a group like this? Und es geht um Leiterschaft, um Anführen sozusagen, was genau bedeutet es, wenn du so eine Gruppe leitest oder rausführst, ranführst, was gehört da dazu? And so that would incorporate a lot of things that they've learned through you around holding space and inviting participation. So it's less about what you have, the fears maybe people have of like, I don't know how to preach, I don't know how to give a sermon. But it's not about that. The sermon comes from the blue jays and the clouds. You are holding space and inviting people in. Ja, also es geht im Prinzip darum, wenn du sowas leiten willst, nicht darum, dass du toll predigen musst oder dass du eine Art Pastor bist davon, sondern es geht zum einen darum, den Raum zu halten und zu hüten. Und es geht darum, die Einladung zu sprechen, das möglich zu machen. Und wenn du diesen Kreis hältst, dann werden die Wolken predigen oder die Vögel bestimmte werden predigen. Ja? Und du musst nur den Raum halten und hüten. And we bring in different wild church pastors who hold different kinds of services. So it's less of a how-to and more of an exposure to different stories. So it's more storytelling of what different people do in response to the particularities of their place and people. Ja. Also dann geht es darum, dass ein paar, also in diesem Ausbildung kommen dann auch als Gast immer wieder rein oder als Referenten Leute, die sowas schon machen, die Pastoren in Anführungsstrichen, Hüter sind von solchen Wildniskirchen. Und es geht aber auch nicht darum, dass die dann so eine Art Rollenvorgabe machen, sondern die teilen ihre Geschichte. Es geht um Storytelling, es geht darum, dass die erzählen, wie sie das machen und dass sich da was zusammenwebt. Okay. Do you know the song Spiraling into the Center? Do you Sounds know like a that? Joanna Macy thing. No. Yeah, it's and Spiraling into the center of our hearts, and then the second part is this is my favorite song. We are the weaver. I am the weaver. I am the woven one. I think that's pretty much. I'm the dreamer. I am the dream, and that is pretty much what I think is holding the space. So Yes, I we love do it, that. and it happens to us. So Right. So we're full participants because sometimes in churches, the leader becomes something else, like. ja. So ich habe ja gerade von meinem Lieblingslied erzählt mit Ich bin der webt, der gewebt und ich bin auch der gewebt wird. Das ist eins von diesen Wildnisliedern, das sie noch nicht kannte. Und sie sagt, genau darum geht es. Wir sind, wenn wir anleiten eine Kirche der Wildnis, sind wir auch Teilnehmende. Wir sind nicht als Leiter irgendwo drüber oder weit weg oder so, wie das in traditionellen Kirchen manchmal passiert. Okay.
And the course is 6 weeks, or how long is it? Wie lange geht der Kurs? Yes, 6 weeks. 6 weeks for Okay. two. I think it's an hour and a half each week. Okay, jede Woche 1,5 Stunden und das 6 Wochen lang. Ja, okay, das ist das. Und when does it start? It begins the end of September. Okay, also Ende September geht's los. Wer gut Englisch kann von euch, kann da rein und sich anmelden. Und wer nicht so gut Englisch kann, dann müssen wir das hier in Deutschland auf die Reihe kriegen. I said, who speaks and understands English can attend that one, and who does not, then we must, who only speaks German, then we must make We must do something it through similar. you. Yes. Yes. Okay. So, thank you up to this. Thank you. And I think let's ask, also, what else? What else question? My English is, it's too late. Also, was habt ihr noch für Fragen? Stellt die gerne noch in die Kommentare und dann gucken wir mal. I take this one from Fluid Nature. I know her. Oh, I love then- that. Yes, that's it. That's it. How we feel. Okay. That is, we are, yes, I love that so much. Also She says it auf- so beautifully. auf Deutsch ist es, also so wie die Natur heilig ist und Gott heilig ist, dann ist der Boden unter uns, könnte so etwas sein, ich weiß jetzt nicht, was Conduit heißt, um alle Menschen in so einer Art globalen Wildnis zusammenzubringen. Und das ist so eine Art Mycelium, also wie das Wurzelwerk unter den Bäumen. Okay. This is a practical question for the course. How much does it cost? It costs $520 US, and that includes a full year membership in the Wild Church Network. Okay, also der Kurs kostet $520 für diese 6 Wochen und gleichzeitig da drin ist 1 Jahr Mitgliedschaft in dem Kirche der Wilden, also im Wild Church Network, in diesem Austauschnetzwerk, von dem sie gesprochen hat. Stellt noch mehr Fragen, ne, sonst sind wir gleich am Ende und hier kommt You read in English and I try to translate. Victoria, hast du did you thought to title your book Church? Also hast du mal darüber nachgedacht, dein Buch zu nennen Kirche als Wildnis? Also so wie wir Menschen auch als Natur gedeihen. So, warum zögert die Kirche wild zu sein und was müsste passieren, um da einen Durchbruch zu bewirken? Well, I have my opinions about why the church hesitates to be wild, and I completely agree with you that we humans are nature, and your idea of church as the wild is brilliant. And then I'll Okay, answer. also ich habe eine Idee auch dazu, warum das so sein könnte. Und vollkommen klar ist dieser mittlere Satz, wir als Menschen sind Natur, ja, wir sind Natur. Und deshalb die Kirche, also der Satz Kirche als Wildnis ist brillant und den sollten wir auf jeden Fall im Auge behalten. Church Okay. as the wild really does make it clear that that we have the capacity to approach, to like break down this hesitation to be wild. There's a hesitation to be wild, I think, because of the church's deep complicity with the agenda of empire. And the agenda of empire is to separate us from Ja, also the land. das Schöne an diesem Begriff Kirche als Wildnis ist, dass es diese Angst davor, wild zu werden, nimmt. Ja? Und es gibt diese Angst, wild zu werden und dass Wildheit was Fremdes und Bedrohliches ist, weil die Kirche sich immer gemein gemacht hat mit den Herrschenden und die Herrschenden versuchen uns zu trennen, zu domestizieren. Und Kirche als Wildnis beschreibt das ganz gut. Okay, now I want to take, ich nehme vom Stoffel, because he emailed me that before and I think this is a good one. And I said,
Also Richard Rohr beschreibt ja diese Weisheitsmuster für spirituelles Wachstum als Ordnung, dann quasi Unordnung und Wiederherstellung. Also, and behind this question is, do you, what is the disorder? Yeah, if the traditional church is order and the Church of the Wild is reorder, is it a shortcut? And we don't have to go through the disorder thing. Ja, also die Frage ist, wenn es I traditionelle don't think Kirche that's Ordnung possible. ist und das Church of the Wild die neue Ordnung ist, also die Rekonstruktion, haben wir hier, what do you think about this pattern? Yeah, I think the pattern is real. And there's something about being out in the wild, being immersed in nature, being immersed in the seasons, and being with the soil, where you see that the disorder is the composting. It is order, disorder, reorder is like life, death and new life. It is the pattern of all things. And so by being immersed in nature, you're reminded of that reality. You're living through that reality. Okay, also wenn ich Sie richtig verstanden habe, geht es darum zu sagen, dass das im Prinzip den Kreislauf beschreibt, der in der Natur immer passiert. Ja? Also immer wächst etwas auf, dann stirbt etwas und dann wächst etwas Neues. So wäre eine andere Darstellung von diesem Order, Disorder, Reorder. Und wenn wir mit der Natur verbunden sind, wenn wir in diesem Kreislauf in der Natur leben, dann kriegen wir mit, dass immer etwas wächst und dass immer etwas stirbt und dass immer etwas neu entsteht. So, if I understood you right, you say if you're connected to nature and live in the cycles of nature, then it's not like a linear process. Because something always grows up, something is always dying, and something is always coming new. And this is not in this linear, but more in a circle way, right? Right. Okay. I mean, looking out my window right now, it's a beautiful Irish landscape that's beautiful not in spite of the fact that half of it is dying, but because of it. Can you please again just look to the comments? It's okay. Just repeat it. I'm just affirming what you just said, that when you're out in nature, when I'm looking out right now at this landscape, it's beautiful, not in spite of the fact that half of it is dying, but because half of it is dying. That it is beautiful, the order, disorder, reorder, all of it is holy. Okay, also wenn ich jetzt raus aus dem Fenster gucke und gucke mir diese Landschaft an, dann sehe ich, die ist großartig, diese Landschaft ist fantastisch. Und obwohl da draußen auch Zerstörung ist, obwohl auch Dinge da draußen am Sterben sind, und es ist nicht so, dass es trotzdem noch ein bisschen großartig ist, sondern alles ist heilig, ja, also das Ordnen, das Werden und auch das Vergehen, so nenne ich das mal, und das Neuwerden, all das ist heilig und all das gehört zusammen. Okay. Yeah, this is a funny one. You can Church of the Wild use as a title. Thank you. For the next book. I like that idea. Okay. Maybe now in the end of our conversation, you mentioned the Dutch people and you're in Ireland. Do you have any other ideas of what's happening in Europe? Not enough. I do know in England there's a movement called Forest Church, and then there's the Celtic spirituality that is much more connected with the land. But beyond that, also I'm just curious ich kenne to nicht find so out. viel, ich habe sie gefragt, was sie in Europa noch kennt, nicht so viel. Es gibt in England wohl eine Bewegung, die sich Forest Church. Forest, also Waldgemeinde nennt und die da was tut. Und dann gibt es noch sozusagen die keltische Spiritualität, die viel, viel mehr mit dem Land verbunden ist, als das bei unseren traditionellen Sachen der Fall ist, aber sonst weiß sie auch nicht so viel. Okay. But I can sense something is happening here. And so I'd be curious to just stay in connection with you to track that.
Aber ich spüre also ein Gefühl dafür, dass irgendwas hier gerade am Entstehen ist in Europa auch. Und ich merke das bei euch auch. Und ich würde mich freuen, dass wir da in Verbindung bleiben können. So, yeah, I hope so. I just made a video 2 or 3 weeks ago, which was said it's like a birth, and we know that I said this moment where we realize that nature and that spiritual and nature comes together, that both is holy, yeah, where that is not separate anymore. That's like the birth, and then little cells are um, um, grow from that, and it's not visible, it's not born as Church of the Wild, it's not named, Right. but there is like in a pregnancy, it is something has happened. Yes. That's my picture Well, for. and I agree because when I first started Church of the Wild, I thought I was the only one. I thought I was making it up. And then very quickly I found out that all these other people, they had different names, doing it, but doing kind of the same core practice of connecting directly with the sacred through nature. Ja, also mir ging es am Anfang auch so, sagt sie, als ich angefangen habe, ich wäre die Einzige, die das macht und da gibt es sonst niemanden. Aber dann habe ich gemerkt, überall unter verschiedenen Namen machen die Leute diese Arbeit und das kommt dann auch irgendwie zusammen. So. Another question, personal one. Do you have any connection to the Vision Quest leaders? We had an international gathering some years ago in Germany with the wilderness guides, those people who from the School of Lost Borders from Oh, Meredith right. Little, and do you have any connections with them? Because I think what we do with our Vision Quest work or Vision Quest fasting is it's for me one of those deepest methods I Yes. know to reconnect people. And it's the Yes. same approach like what we described for the Church of the Wild. Also die Frage ist, ob sie verbunden ist mit den Visionssuche-Leuten, weil ich weiß, es gibt ein großes Netzwerk in Amerika und eine Visionssuche hat denselben Ansatz wie das, was wir was wir gerade gehört haben in der Kirche der Wildnis. Yes, not directly with School of Lost Borders, but with Animas Valley Institute. We had, when we started Seminary of the Wild, Animas Valley, is that Bill Plotkin? It's Bill Plotkin, yes. Yeah. So the 4 of us who started Seminary of the Wild had gone through different Bill Plotkin trainings and vision quests. And it's through that experience that we realized this is actually church to me. This is actually spirituality. And so the 4 of us were Christian, had come from the Christian background. 3 of us were pastors. And we realized we need to create a whole program and system for people to integrate spirituality into all that great work. Okay, also als sie angefangen hat, mit 4 anderen Leuten sich da zusammenzutun, sind sie zum Animas Valley Institut gegangen von Bill Plotkin und haben da diverse Visionssuchen gemacht, haben diverse Trainings und Ausbildungen besucht dort und dann festgestellt, ja, das ist das, was wir auch quasi in unsere Szene reinbringen, in unseren christlichen Background und was wir mit unserer Spiritualität verbinden wollen. Okay, great. Now, last question, or maybe I take this one as well. This is in German, but he says we cannot go from order to reorder without a personal experience of disorder. So I agree. yes, okay, maybe it's what John Macy called the work of grief and pain. Yes. And when we try to skip is where there's trouble. The only way into reorder, I completely agree with him. And integrating grief, integrating the kind of Joanna Macy work that reconnects, practices and rituals into these gatherings is important. Grief Yeah. is essential. We all experience death, you know. Ja,
Also sie stimmt dem vorbehaltlich zu, ohne Vorbehalte zu, Kev, dass das diese persönliche Erfahrung sein muss und auf meinen Einwand, dass das vielleicht das ist, was Johanna Macy die Erfahrung von Leid und Trauer nennt, dass das auch etwas ist, was wir in den Gottesdiensten dann hineintragen können, in unsere Rituale, unsere Trauer über das, was passiert ist und dass das dann eben diese Disorder-Erfahrung auch ist, die persönliche. Last one maybe. Agree Also again. Jesus hat uns herausgefordert, auch Hüter der Erde zu sein, oder Gott hat uns, und Jesus hat uns, I don't know what is the fringe, the ecotones. Fruit Nature's English is much more better than mine. What is that? Go to the fringes and ecotones. Schreib das mal in Deutsch, The bitte. edges Also, between two different ecosystems is called an okay, ecotone in English. okay, Jesus, Fluid Nature, ja, Tess, schreib das bitte nochmal, was das auf Deutsch heißt, wenn ich so rumstammel. Also Jesus hat uns auch herausgerufen, ich glaube, bis an die Enden der Erde zu gehen oder zwischen die Systeme zu gehen, und ist dann nicht das Wilde eine logische Konsequenz für die Kirche, gerade heute in Zeiten der Klimakrise. Yes, okay, I agree. Yes, let's do it. machen wir. Okay, Victoria, thank you very much for being Thank here. you. Thank you. Um, Thank you for all of your okay, work and what all of you are responding to this call of spirit and Earth herself to yeah, be engaged more deeply and intimately. yeah. Maybe we can later talk. I can tell you about our online training that we have, because they Oh, I go would about love to hear about it. 4 or 5 months, and um, um, yeah, I tell you later a little bit. Maybe we Sounds good. can connect. So, last question here: how can we contact you? I Here, think I'll put my email here. im Buch ist, glaube ich, auch eine E-Mail. Sie schreibt sie aber auch noch mal rein, ihre. Mhm. Did you put in the comments, I did, but Victoria? it comes. Oh, I put it in the wrong place. Also ich schreibe die E-Mail-Adresse gleich nochmal auf. Und ich bin da auch in diesem Wild Church Network drin. I don't know how to respond. It doesn't let me do it in comments. Yeah. In private chat, do you No? see it? Private Chat, okay. Maybe you could copy and paste it. I try. Also das ist im Private Chat gelandet. Wartet mal. Ähm, It says I can und chat with everyone in the studio, but it won't. hier, Oh, there it is. this Yep. one. Also victoria@wildspirituality.earth. What a great domain. Okay. So, yes, maybe you're in Ireland, and when do you go back? I go back in 2 weeks, but I'll be back next summer, so maybe I should come to Germany. And which date next summer? Do you know that I'll be already? here the whole month of August again. The whole month of O- August and maybe September as well. Okay. And where are in Ireland? So, okay, we would. Uh, Also nächstes Jahr ist sie yeah. in Ireland or in Europe? Anywhere in Europe? Well, I'll be Maybe. in Scotland in the end of July, and then I'll come to Ireland, and so far that's all I have planned. But I'll Okay. be So, here in Europe for about 2 months. okay, cool. Maybe we can invite you to Germany and That would be make wonderful. something possible here. Okay, also wir gucken mal. Nächstes Jahr ist sie in Europa nochmal, ob wir sie nach Deutschland kriegen. And if you're 2 months here, in August or in July also? Or Yes. July? In July I'll be in Scotland, and then in Okay, August and September I'll be in Ireland and other places. okay. Because in the beginning of July we have a kind of gathering with our community for the first time Oh, in real well, I presence. could come And early. we will talk I could about do that. Also wir that. werden mal gucken, ob wir sie zu unserem Online-Treffen kriegen. So, thank you very much for today. Vielen, vielen Dank für heute Abend. Und do you know the Thank you movie all so much. Casablanca? Very fun to meet.
Do you know the Yes. movie Casablanca? The last sentences, that could be the start of a wonderful friendship. Do you know when Humphrey I Bogart agree. I like says to that. that? Okay, What? so, also, vielen Dank fürs Zugucken an euch alle. Das Video beenden wir jetzt und ich glaube, da geht noch mal was und wir werden Victoria bestimmt wieder hier sehen und mal sehen, was wir hier alles noch möglich machen können. Also, tschüss an euch alle, bis zum nächsten Upload. Sehen wir uns und ansonsten könnt ihr dieses Video auch gerne nochmal angucken. Tschüss! Bye bye.